Die zu veräußernde Dreizimmerwohnung befindet sich auf Rügen. Die Wohnung wurde 2013 erbaut und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Die Immobilie hat einen Personenaufzug. Das Objekt verfügt über 2 Schlafzimmer, 2 Badezimmer sowie einen Garagenparkplatz. Die Wohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 107 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Wohnung beläuft sich auf ca. 527.700 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.